Hallo, das ist Vatalio und willkommen zurück zu einer weiteren Episode Multiplayer vs. im Super Mario Maker 2. Ja, es geht nicht mehr allzu lang, bis Weihnachten ist, und darum habe ich mir doch überlegt, versuchen wir doch mal, in dieser Episode hier ein bisschen weniger toxisch zu spielen als in den anderen Episoden. Ja, einfach halt, wo Weihnachten ist, und ihr wisst alle, Weihnachten ist doch das Fest vom Zusammensein, das Fest von Liebe. Darum spielen wir heute mal ein bisschen weniger toxisch. Okay, gehen wir auf Gegnersuche. Okay, Gegner sind gefunden worden und so wie es aussieht, spielen wir zu dritt. 2021, 4 Player. Okay, wir müssen mindestens eine Zehnermünze sammeln. Funktioniert jetzt das Level auch? Weil wir sind ja nur zu dritt. Okay, wir sind da, Mario. Let's go. Hey, Dude! Dude! Nein! Nein! No! Was ist das? Jetzt habe ich doch mal weniger toxisch spielen, jetzt komme ich nicht einmal. Oh Gott. Nein, das ist nicht okay. No! Ja, das ist auch Bad Karma, den ich da gesammelt habe, im letzten Mal, wo ich alle mit dem P-Switch vernichtet habe. Tja. Das schießt da. Okay, wisst ihr was? Es ist eh nicht mehr zu machen. Wir geben auf und suchen uns ein paar neue Gegner. Okay, Gegner sind gefunden worden und jetzt spielen wir zu viert. NSPW. Woody's Wigglers. Okay, wir spielen als Toadette. Jesus, okay. Ich nehme den süßen Geschmack von Pilzen mal mit. Einfach in der Hoffnung, dass die anderen das irgendwie verkacken. Und Toad ist tot. Ha. Zehner gotta catch 'em all. Always. Okay. Da vorne haben wir Ace Mario. Und Mario hat verkackt. Okay, ab der Röhre. Wir sind als Erstes beim Checkpoint. Progressive Power-Up? Nope, leider nicht. Okay. Wiggler. Cooles Level, soweit. Weil ich so weit vorne bin, würde ich sagen, gehen wir schnell den Zehner holen. Because gotta catch 'em all. Ah, damn it, okay. Okay, Mario ist. Oder nein, Toad ist. Oh mein Gott, 30er, gotta catch 'em all. Und jemand hat aufgegeben. Sad story, though. Süß Geschmack von Pilzen, nice. Dass wir dürfen wieder eins verkacken. Okay, ist das schon das Ende? Jawohl. Okay, jetzt warten wir schön. Ey, die Leute, die warten einfach nicht im Ziel. Ich habe extra gewartet, dass alle könnten ins Ziel kommen, und der Luigi hat drauf geschissen und wäre einfach voll direkt. Ey, nein. Okay. Das Level selber war sehr cool gewesen, aber vom Luigi bin ich jetzt also wirklich sehr enttäuscht. Sehr. Und es geht weiter und das Mal sind wir zu dritt. Cruising through the castle. Okay, wir spielen selber als Luigi. Let's go. Wir gehen durch die Röhre. Okay. Okay. Okay, Toad ist vernichtet worden, aber ich würde jetzt das nicht unbedingt als toxisch ansehen, weil er ist selber dort runtergefallen. Süßgeschmack von Pilzen, nice. Ja, hey, Dude! Okay, wir haben ein paar toxische Spieler hier. Damn it! Oh no! Okay. Alles easy. Wir sind immer noch in Führung, so viel ich weiß. Jesus. P-Switch, nope. Wir gehen da oben durch. Checkpoint einfach sicherheitshalber schnell holen. Fireflower. Ah. Nein, lass sie, lass sie, lass sie. Los. Nice. So, ab in die Lava mit dir. Und ab der Röhre. Und ist da schon das Ziel? Da ist schon das Ziel. Zeigen wir da drauf, auf den Thwomp. Nein! Okay, Leute, das ist nicht okay. Das ist nicht okay. Nein, akzeptiere ich nicht. Akzeptiere ich vor und hinten nicht. Das Level selber war cool gewesen, aber der Toad, das ist echt nicht korrekt, sorry. Nein. Okay, wisst ihr was? Ich spiele weiterhin nicht toxisch, ich gebe mir Mühe. Aber wenn wir jetzt im Ziel sind, wir gehen einfach ins Ziel. Ich habe keinen Bock zu warten, für das nachher die Spieler hier einfach reingehen. Das ist... Nein. Sorry. Nope. Okay, das Mal sind wir nur zu zweit unterwegs und ich glaube, Akini ist der Toad von vorhin, der uns einfach den Platz hat weggenommen. Colorful Conflict. Das heisst, wenn wir jetzt einfach ins Ziel kommen, wir warten nicht, wir gehen einfach direkt. Damn it. Okay, jetzt einfach nicht verkacken. Damn it, Luigi ist da ein bisschen sicherer unterwegs als wir, wo er hat das Power-Up und wir nicht. Ah. Ich hoffe, er wartet am Ziel und dann gehen wir einfach vor ihm ins Ziel. Okay, Lit Boy. Ah, Gott. Damn it. Okay. Okay, Luigi ist irgendwo an einem Checkpoint angekommen schon. Okay, up we go. Down we go. Into the Wiggler we go. Let's go. Okay, Luigi scheint irgendwo hier zu sein. Ah! Ah! Okay, ist Luigi schon der Röhre? Luigi ist schon die Röhre. Okay. Zahlen wir es ihm heim? Jesus. Jesus! Ah. Okay. Ah. Ich bin kurz davor, aufhören, nicht mehr toxisch zu spielen. Das Level selber war eigentlich cool gewesen. Für was warte ich im Ziel, für das man mir näher das Ziel wegnimmt? Nicht okay. Nicht okay. Okay, ne, wisst ihr was? Schon gleich Weihnachten. Wir spielen jetzt einfach diese Episode möglichst untoxisch und nach dieser Episode können wir wieder voll toxisch spielen. Okay, die Gegner sind wieder gefunden worden und wir sind zu viert. Sehr nice. Und Akini ist auch wieder dabei. Koopa Plains 2. Okay, wir spielen als Luigi. Let's go. Let's go, let's go. Wir sind nicht letzt, das ist cool. Oh, der Lag ist brutal. Okay, cooles Level und jetzt ist überhaupt kein Lag mehr da. Oh, Jesus. Okay, rote Röhre wird es sein. Ah, damn it. Schon Staircase? Okay, sobald jemand die Stegen raufkommt, nämlich jetzt, gehen wir eigentlich schon ins Ziel. We don't care. Vielleicht hat er gewartet, vielleicht auch nicht. Das Risiko ist zu gross. Das Risiko ist zu gross. Aber nice, wir haben gewonnen. Haben nicht toxisch gespielt. Das Level war cool gewesen. Sehr cool sogar. Und unser Rang steigt wieder. Okay, sehr nice. Wir sind wieder zu viert. Announcement. Und wir spielen als Toad, wir meinen. Oh, Jesus, no. Oh Gott, okay. Was ist das für eine Map? Also, ja. Ja. Ah, nein, sorry. Nein. So etwas kannst du doch nicht machen. Das ist kein Level. Okay, es geht weiter und das Mal sind wir wieder zu viert. Wahrscheinlich so ein bisschen die ähnliche Truppe wie vorher. Let's go. Welt 8, Level 2. So, wir spielen als Toadette. Leute, los. Ah, okay. Ab die Röhre. Let's go. Oh Gott, ist das. Oh, yes, nice. Schon fast ein bisschen toxisch gewesen, aber I'm fine with that. Let's go. Nicht allzu toxisch gewesen, würde ich sagen. Jesus, wie mache ich das? No! Okay, danke für das Save. Let's go. Let's go, schnell! Nehmen wir uns den Checkpoint als Erstes. Wir bekommen Catboys, sehr nice. Okay. Lag ist wieder ein bisschen im Start. Let's go. Okay, muss noch recht schnell sein. Es geht zwar. Oh. Let's go! Let's go! Ah, wir brauchen Red Coins. Damn it. Fehlt uns jetzt aber der Snake Block. No! No! Okay. Das wird in nächster Zeit wieder mal ein P-Switch kommen, hoffentlich. Ich hoffe, ich habe das nicht verkackt und das Level jetzt kaputt gemacht mit dem. Well. Irgendwie kommt kein P-Switch mehr. Well, gehen wir da mal den 50er catchen. Es kommt kein P-Switch mehr, Leute. Das ist doof. Ich glaube, so ist es nämlich unmöglich. So ist es definitiv unmöglich. Oh, Jesus. Nein. Nope, no fucking way! Was ist da unten? Nichts, okay. Ja, wir brauchen definitiv alle Coins. Ah! Jesus! Das ist hure Chaos da. Okay, Leute, der ist durch. Fragen wir mal, ob wir Neustart für alle wollen. Oh, der P-Switch ist wieder zurück. No! Damn it. Oh Lord, okay. Das wird nichts hier, Leute. Das wird gar nichts. Warum ist jetzt P-Switch wieder zurück? Well, Leute, es bringt nichts. Es bringt nichts. Oder hat er den Schlüssel? Nope, er hat ihn nicht. Okay, wir können es jetzt ja nochmal versuchen. Ich habe zwar nicht das Gefühl, dass wir das schaffen, in dieser Zeit irgendwie dort nochmal raufzukommen, aber let's try. Okay. Es wird langsam, aber sicher, sagen alle, Neustart für alle. Wenn du das gern so willst. Okay, das ist jetzt Toxicity at its finest. Das ist Toxicity at its finest, okay. Die Zeit ist abgelaufen. Er ist nicht so geeignet für im Multiplayer. Ja, aber wir geben gleich das mässig, wo eigentlich bad wäre es nicht gewesen, das Level. Hoffen wir doch mal noch ein bisschen auf bessere Levels. Und sehr nice, es geht wieder zu viert weiter und das Mal sind wir Mario. Du sur la Nintendo Switch. Oh, Jesus. So langsam mit dem Lag. Das sieht sehr nach einem Title Screen Level aus für mich. Oh Gott. Ich weiß nicht, ob es das Title Screen ist. Oh, Jesus. Was, wir einen Triple Jump gemacht? Okay. Keine Ahnung, wann. Oh, nice. Wir haben Gap verwütscht dort. Oh. Slow motion, unplayable gameplay. Nasty. Nasty, okay. Okay. Es geht weiter. Jesus, jetzt ist es wieder Slow Motion. Ich habe mich schon gefreut. Der Lag wird besser, aber nope. Holen wir uns doch noch schnell den süßen Geschmack von Pilzen. Oder sollte ich besser sagen, der süße Geschmack von Pilzen. Okay. Oh, Jesus. I wanna end it. I wanna end it. Und alle lösen von dem furchtbaren Gameplay, das wir hier erleben. Ah, okay. Neustart für alles? Sicher nicht. Okay, Toad scheint dort oben zu sein. Er kommt! Ich gehe ins Ziel. Ich habe gelernt aus dem letzten Mal. Ist keine gute Idee, wenn ich auf die anderen warte. Definitiv nicht. Okay, das war jetzt richtig harzig gewesen. Oh Gott. Sogar jetzt geht's noch ewig. Nee, also Leute. Sag mal, über was spielen die? Über was für eine Verbindung? Oh yeah, Mario time! Ah. Das Level als Title Screen Level war. Sorry. Nope. Macht noch eure eigenen Levels. So, bitte, es soll uns nicht mit den gleichen Gegner verbinden von vorher, wo der Lag ist. Oh. Richtig, richtig, richtig harzig. Okay, komischerweise ist irgendwie ein Fehler bei der Datenübertragung passiert. Wir suchen neue Gegner. Sehr nice, wir sind wieder zu viert und das Mal sind wir als Luigi unterwegs. Mario Bros. Welt 8, Level 11. Oh Jesus, was ist das? Was ist das? Hey, ich warte gescheiter dahinter. Okay, let's go. Okay, we need the key. Ah. Ja, Kollege, lass doch eigentlich in die Türen. Geh in die Türen. Geh in die Türen. Sehr nice. Oh! Oh! Oh no, Toad! Come on! Ich glaube, wir waren sogar wieder erst gewesen. Ob wir es verdient haben oder nicht, ist die andere Frage. Doofes Level. Und sehr nice, es geht wieder zu viert weiter, das mal als Mario. 3D, Welt 7 Level 1. Okay, irgendjemand hat lustigerweise schon aufgegeben. Kein Plan warum. Okay, let's go. Oh no, no! Okay, das ist richtig mies. Das ist wirklich ultra mies. Catsuit, nope. Hier Catsuit. Catsuit, nice. Können wir nur hoffen, dass die anderen das irgendwie verkacken. Aber so wie es tönt, sind die schon bei einem Checkpoint. Okay, versuchen wir irgendwie doch gleich noch aufzuholen. Ist zwar auch unmöglich. Wobei? Okay, gar nicht mal so bad. Vielleicht schaffen wir es noch ins Ziel. Auch nicht. Nope. Und lustigerweise irgendwie die Leute hier auf diesem Rang hier, die warten nie. What? Vielleicht macht man das erst ab einem höheren Rang. I don't know. Ich versuche immer zu warten, dass alle können wenigstens das Level beenden. Aber ja, das Level auch für sich ist cool gewesen. Und wir machen zu dritt weiter. Wieder als Mario. Multiplayer vs. Jungle Race. Mindestens 51er Münzen müssen wir sammeln. Das klingt nach einem nice Level. Das ist ein nices Level. Okay, dass wir nicht den gleichen Fehler machen wie letztes Mal. Dass wir nicht ausgeschlossen sind, sondern yes. Damn it. Oh. Okay. Alles gut, alles easy. Wisst ihr was, ich will hier. Okay, let's go, let's go. Was mache ich? Jesus. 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 Oh Gott, das ist gar nicht so einfach. Mit dem Lag zusammen da noch. Oh, okay, so ein bisschen Flappy Bird sieht es aus. Oh, okay, das ist tricky. Ha. Überhaupt nicht tricky, voll einfach. Und wir haben den Hammerboy. So, jetzt gang da rein. Hure Siech. Come on. Do the thing. Ah. Seriously, come on, was ist los? Okay, ich glaube, Toad führt. Soll nicht allzu weit vorne sein. Schlüssel holen. Let's go. Okay, ah, wir müssen echt kaputt, ne? Okay. Let's go, let's go, let's go. Müssen das alle machen, ist die Frage. Kann ich mir sehr gut vorstellen. Vielleicht ist noch irgendetwas zu retten. Hat er überhaupt den Schlüssel? Das ist die andere Frage. Er hat den Schlüssel gehabt, nice. Okay. Ich würde sagen, wir sind gar nicht so. Oh mein Gott, Toad ist etwa gleich wie mir. Jesus! Okay, nein, Toad ist noch weiter oben als mir. Let's go, let's go. Okay, jetzt können wir hier schön warten, bis sie auch kommen. Yep. Toad hat wieder keinen Meter gewartet auf Luigi. Der wäre eigentlich reingerannt in der Hoffnung, dass ich ihn nicht sehe. Eine richtige Snitch. Das war ein nices Level gewesen. So Levels finde ich hure witzig im Multiplayer Versus. Mir dünkt, man merkt schon ein bisschen, dass Gegner ein bisschen schwieriger sind als ganz am Anfang, als in der ersten Episode von Multiplayer Versus. Finde ich noch cool, dass das Spiel da eigentlich das so ein bisschen anpasst, mit, dass man so auf Gegner trifft, die etwa gleich gut sind wie man selber oder eben etwa auf dem gleichen Rang sind. Yes, so. Sehr, sehr nice. Es geht zu viert weiter und das Mal spielen wir als Toadette. Ascending Frosty Mountain. Okay, der Lag ist ein bisschen da, aber ist nicht allzu bad. Jesus. Oh no, der Mario hat wahrscheinlich gerade den besten bereicht. Voll einfach in die Pilze reingejumpt. Ah, Jesus. No! No! Damn it. Okay, ganz alleine machen wir uns noch einmal auf den Weg. Das Mal nehmen wir den süßen Geschmack von Pilzen einfach mit. So wie es aussieht, hat Mario auch verkackt. Das freut einem doch. Oh no! Okay. Not bad at all. Vielleicht können wir noch irgendwie aufholen. Ich habe zwar das Gefühl nicht. Ich glaube, der Einzige, der noch weiterhin im Spiel ist, ist Toad. Ich frage mich nicht warum, aber irgendwie habe ich das Gefühl, dass Toad vor und hinten nicht wird auf die anderen warten. Okay. Irgendjemand hat schon aufgegeben. Ah, Toad ist glaube ich noch drunter. Jesus. Wir sind Fucking erscht! Mir si erscht! Nice. Okay, ein paar Münzen gesammelt, einfach just because we can. Ein hübsches Level, by the way. 30er, gotta catch 'em all, auch wenn ich riskiere da. What the fuck? Okay, Mario ist noch drinnen. Mario ist noch drinnen. Sehr nice. Und wir sind lit, boy, das ist huge. Okay, jetzt heisst es nicht mehr Münzen holen. Can't always catch 'em all, Leute. Oh, Jesus. Ah, damn it. Da geht's nicht durch. Da geht's durch. Ah, damn it. Das ist nicht gut, das ist nicht gut. Okay, aber es geht ab in die Röhre. Bitte sag mir, dass hier schon das Ziel kommt. Ja. Okay. Sobald Mario auf dem Schirm ist, ein bisschen weiter raufkommt. Let's go! Ja. Ja, cooles Level. Schade, haben die anderen aufgegeben. Kein Plan, warum. Ich habe es super gefunden. Und unser Rang steigt wieder. Sehr, sehr nice. Und ich würde doch sagen, ein Level machen wir jetzt noch. Okay, und für das Letzte sind wir noch zu dritt unterwegs. Wir spielen als Luigi. Welt 1, Level 1. Oh, sehr nice Verbindung. Sehr nice Verbindung. Ah, was? Machen irgendwie Teamwork da? Okay, sie sind beide schon mal gone. Das ist cool. Nice. Okay. Bis jetzt noch kein Checkpoint bekommen, leider. Aber dafür ein Lit Boy. Und das ist huge. Das ist fucking huge im Versus. Ab die Röhre. Damn it. Pilot Boy. 30er, gotta catch 'em all! No! Okay. Okay, jetzt muss ich ein bisschen vorsichtig sein. Nein, ist sicher nicht Neustart für alle, Dude. Ich würde mal sagen, wir warten hier. Okay, Mario scheint zu kommen. Und ist gestorben. Was sind die Boys? Luigi schaut schon nervös in die Kamera, wo er sich fragt, wo die Dudes denn sind. Vielleicht kommen sie jetzt hier dann gut. Ja. Dude! Dude! Das kannst du nicht geben, Mario! What the fuck? Was sind das alles für Snitches hier? Ah! Ah! Jesus! Ah, das Level ist sonst sehr nice gewesen. Jetzt sehen wir noch das letzte Mal unsere Punkte steigen, bevor die Episode hier auch endet. Ja, dann wär's es für heute. Ich muss sagen, es war nice gewesen und ich habe mir Mühe gegeben, nicht toxisch zu spielen. Schreibt doch in die Kommentare, ob ich das gemacht habe oder ob ihr findet, ich habe trotzdem toxisch gespielt. Was mich richtig hat aufgeregt, ist, dass die Gegner einfach nicht gewartet haben und einfach einem jedes Mal, wenn man schön auf sie gewartet hat, hätten oder der Sieg weggenommen. Aber ja, vielleicht ist das erst in einem höheren Rang, wo man ein bisschen einander mit mehr Respekt begegnet? I don't know. Ja, jedenfalls in 2 Tagen geht es weiter mit einer Episode Endlos schwierig und ich hoffe doch, ihr seid dann auch dabei. Ja gut, und dann würde ich mich in diesem Moment bei euch verabschieden. Ich sage merci vielmals fürs Zuschauen, habt Sorge und bleibt gesund und bis zum nächsten Mal. Tschüss!